crossing a zone of turbulence. Please return to your seats and keep your seatbelts fastened. Flight attendants and cabin crew, please. Und somit grüezi zurück zu The Forest. Wir werden das jetzt nochmal probieren. Ich wollte es eigentlich schon früher mal bringen, als damals an der Stelle, wo vor geraumer Zeit mal diese eine Elend-Folge von The Long Dark kam. Aber ja, das war halt so spontan. Nun sind wir wieder in The Forest und ich hatte ja schon mal drei angespielt Episoden zu diesem Spiel gemacht. Und ich weiß, ja, ich weiß, ich bin wahrscheinlich der Letzte, einer der Letzten, der das Spiel hier noch nicht kennt. Aber hat auch seine Gründe. Ich kam noch nie dazu, sagen wir es mal so. Und die Geschichte, die ja dahinter steckt, soll ja angeblich sehr gut sein. Ich habe keinen blassen Schimmer. Ob wir in dieser Staffel nun die Geschichte sehen werden, kann ich dir nicht versprechen. Aus einem einfachen Grund. Diese Staffel wird einmal ein offenes Ende haben. Ich möchte jetzt mal ein bissl die Insel erkunden, die Mechaniken ein bissl außerfinden, dann schauen, wo ist ein guter Platz zum Basenbau et cetera, alles, was halt dazugehört. Und ja, ich hab leider den Fehler gemacht und hab mir mal im Internet die Karte rausgesucht, weil ich wissen wollte, wie diese Karte aussieht oder wie groß sie ist. Und ich musste dann feststellen, Scheiße, ist die groß. Genau. Es soll über Mod, glaube ich, eine Karte geben, aber wir werden uns das so irgendwie rausfinden, diesen ganzen Klamauk hier. Ich weiß nicht, wie oft wir sterben werden. Ich hab keine Ahnung. Ja, genau. Und der Rest, ich würd sagen, wir warten einfach ab, was sich ergibt in der nächsten Zeit, und darauf bauen wir dann einmal die Staffel auf. Genau. Wir haben ja Zeit. BZW, mich kannst sowieso nimmer unter Stress setzen. Ich bin mittlerweile sehr stressresistent. Ich nemm mir die Zeit einfach und der Rest ist mir wurscht. Wie gesagt, Tipps und Tricks gerne in die Kommentare. Ja, genau. Du bist ein hübscher Mann. Wow. Wart, geh einmal waschen, du Schwein. Na bitte. Jetzt kannst du mit den Damen hier, diesen Ureinwohnern oder was das immer sein soll, kannst du dich ja jetzt nun paaren. Jetzt schaust du nämlich nimmer so aus wie ein Schwein. Einen Platz suchen. Ich mein, ich hatte vor kurzem mal ein kleines so ein bisschen angespielt und da war ich Wenn man sich die Karte vor einem vorstellt. Von oben. Ohne, nie, ohne. So südöstlich, ganz am südöstlichsten Rand war ich. Ich hab keine Ahnung, wo ich nun bin. Wir werden uns jetzt einen Platz suchen. Vorab. Und den Rest sehen wir dann, wenn es ist. Es war eine ganz andere Absturzstelle. Wenn ich mich recht entsinne, gibt's ja mehrere Absturzstellen, wo der Flieger runterkommt. Ich weiß jetzt aber bitte nicht alle auswendig. Sofern ich mich entsinne, ist ja der größte Teil nordwestlich angesiedelt. Und die eine halt, wo ich war, da ein bissel südöstlich. Ach so, warte mal kurz. Ja, ja, ja. Mit dem Stoff kann man irgendwas tun, da kann man irgendwas machen. Was ist denn das? Outfit. Aha, ja, du bist der schönste Mann auf Welt. Ich kenne zwar deinen Kopf nicht, aber was soll's. Wo sind wir hier? Oh. Ja, genau. Hase, du kommst später an die Reihe. Wenn ich mal rausgefunden hab, wie hier was funktioniert. Ja, ich weiß, es gibt Sons of the Forest auch schon, aber mir nützt der zweite Teil nichts, wenn ich den ersten nicht kenne. Und ich nehme mal an, durch das, was ich rausgefunden habe, ist es wichtig, Teil 1 zu kennen. Es ist in der heutigen Zeit eh schon so schwer, relativ spoilerfrei an Spiele ranzugehen. Du kennst diese Videos ja. Das Ende von, die sieben verschiedenen Enden von, der Spoilerpunkt von, ja, eh immer das Gleiche. Nochmal. Ja, die ist hartnäckig, ha? In ihrem Sein. Ja, so ein Schlawinowitsch. Hallo, wie geht es dir? Okay, die Schildkröten können wir uns ja später noch holen. Ich hätte gesagt, wir schauen mal, dass wir irgendwo einen Platz finden. Mal für eine kleine erste Basis und einmal dort die Grundkenntnisse erlernen. Ich weiß, auf dieser Yacht ist auch irgendwas und ich weiß, dass hier auch... Kommen die Ureinwohner oder diese Zombies oder diese Mutanten, die hier rumlaufen, krebsen die hier herum? Aha. Wow. Ich wollte dich eigentlich... Na gut, dann geht's nicht. Du sollst das hier nehmen, du Hornochse. Wenn ich jetzt nur wüsste, wo ich hin soll mit einer Basis. Aber normalerweise, ich überleg gerade. Bisschen weiter in den Wald hinein oder hier außen? Weißt was? Hier ist das Wasser, hier ist diese eine Yacht, hier sind Schildkröten. Und ich möchte aber, eins vorweg, ich möchte aber auf Mods verzichten. Möchte das so ziemlich Vanilla spielen. Ja, genau. Warte mal, dort ist dieser Strand, dort ist dieses Boot. Man könnte es sich, ja. Hier rein gemütlich machen. So, da in diesem Eck hier. Nur ist halt doof, weil ich nicht weiß, wie die Mutanten laufen. Ja, weißt was? Risiko, fertig. Wir lassen uns hier nieder. Mal rein ins Baumenü. Genau, da gibt's einiges. Du weißt es natürlich schon länger wie ich. Warte mal, wie ist denn das gegangen? Was ist das? Rohes Fleisch. Das ist die Passagierliste. Batterien, Steine, Geld, Medizin, Foto von Timmy. Wie ist das gegangen? Nein, du siehst. Drehen wir das mal. So, jetzt bräuchte ich noch Holz. Ja, ich weiß, wir werden uns bald mal an die Arbeit machen mit diesem Holzwagen oder was es da immer sein soll. Ich brauche ein bisschen, bis ich drinnen bin im ganzen Kladderadatsch. Dauert alles ein bisschen, sorry dafür. Kling, Glöckchen, klingelingeling. Und das im Jänner. Oder Februar. So. Fall um. Ach, ist das schön. Nun stöhnt mir er die Ohren voll. Ach, ist das schön. Eins, zwei. Dass mal dieser Jagdunterstand fertig ist. Und der Rest kommt dann zu gegebener Zeit. Ja, Kenny, wenn du immer auf der Ausdauertaste oben bist oder auf der Sprinttaste, dann wird das nie was werden. So, wir speichern hier gerade mal. Da können wir eh drüber speichern. Ich mache hier gleich alle beide Spielstände. So. Als Nächstes benötigen wir Feuer. Lagerfeuer. Na, brauchen wir noch ein bisschen. Brauchen wir noch einiges mehr. Aber ich glaube, aufgrund der Größe der Karte und aufgrund dessen, was ich so gesehen habe, was es alles gibt hier, ist es wahrscheinlich besser, ich druck sie mir aus, damit ich wenigstens ein bisschen eine Orientierung hab. Na, schauen wir mal, weiß ich noch nicht. Oder kennt jemand von euch, wenn ihr das Spiel schon durchgespielt habt, oder kennt wer von euch einen lineareren Weg, die Geschichte zu spielen? So. Na toll. Ja, wir brauchen unbedingt diesen einen Wagen. Toll. Na, wenigstens ist die kleine Unterkunft hier gespeichert oder beziehungsweise ersichtlich. Ich hätte sonst keine Orientierung. So. Das war mal das. Lagerfeuer ist dort. Dann benötigen wir Wassersammler. Kurzen Augenblick. Aha. Das sind die Fallen. Fortgeschrittene Fallen. Verdauungsdornen. Okay. Verteidigungswand. Brauchen wir alles nicht. Vogelhäuschen. Den werden wir brauchen, auf alle Fälle. Brauchen wir 21 Stöcke. Ach, schön. Gegessen wird später, junger Mann. Jetzt wird einmal gearbeitet. BZW. Ja, wir müssen die weitersuchen. So, wo müssen wir jetzt hin? Hier? Nö, das haben wir. Haben wir keinen Platz mehr. Gibt's eigentlich eine Rucksackerweiterung? Weiß ich nicht. Was, wird schon finster? Du Heilige, war die Nacht schnell da. Toll. Was ich mich jetzt aber frage. Ach so, ja. Toll, Kenny. Können wir schon schlafen? Nö. Ein bisschen noch.